Die Jungs vor 2 am Morgen haben ein Video upgeloadet, und zwar Balkon Rave mit ihnen Song "Bleiben Sie zu Hause". Ich wollte mir das jetzt ziehen, bin gespannt. Let's go. Bleiben Sie zu Hause. Zu Hause. Bleiben Sie zu Hause. Es ist eigentlich absurd. Wir haben den schönsten Frühling seit langem, aber die Schweiz, die steht still. Keine Familienfeste und keine Partys am Osterwochenende, das hat der Bundesrat explizit gefordert. Wir erwarten wirklich von den Leuten, und es ist eine Bitte, dass wir hier machen mit dem gesamten Bundesrat: Bitte bleibt zu Hause. 4 Tage am Stück daheim, das hätte können richtig langweilig werden. Aber wir haben eine Idee gehabt. Wenn die Leute über Ostern schon müssen daheim bleiben, können wir wenigstens ein paar von ihnen belohnen. Mit einem Rave. Ja, also ich finde, ist sicher eine nice Idee. Ich weiß noch nicht genau, wie sie es umgesetzt haben, aber ehrlich gesagt habe ich es jetzt nicht so schlimm empfunden, einfach über Ostern daheim müssten sein. Klar ist es ein bisschen mühsam, dass man jetzt so einen schönen Herbst, wahrscheinlich Herbst, Frühling hat und nicht raus kann, aber ich habe es jetzt bis jetzt wirklich noch nicht so schlimm empfunden. Und das Geniale, den passenden Track dazu haben wir nämlich schon produziert. Es muss jetzt für einen Moment vielleicht etwas anders tun, als Party zu machen. Aber wie machen wir einen Rave, wenn alle daheim bleiben? Ja, wir bringen ihn zu den Leuten heim. Was wir dazu brauchen: ein Auto und eine fette Soundanlage. Also weißt du, es geht ja eigentlich darum, dass es einfach laut ist. Ich kann es mir noch gar nicht vorstellen, weißt du, wenn wir nachher in die Straße reinfahren und dann tun wir die Flache rauf und dann drücken wir Play und die ganze Straße hört nachher einfach "Bleiben Sie zu Hause". Das ist schon Legends. Das ist schon eine nice Sache, was sie da aufgebaut haben. Und jetzt gehen sie mit dem einfach in irgendwelche Zürcher Straßen und machen ein bisschen "Bleiben Sie zu Hause". Ein bisschen Lärm. Also wirklich Robin und Equipe von 2 am Morgen. Sehr, sehr geil. Bleiben Sie zu Hause. So, jetzt sind wir mit dem Aufbau fertig und was jetzt noch fehlt, wir wollen es am Jul und am Ramin zeigen. Ich bin sehr gespannt auf die Reaktion. Es muss jetzt für einen Moment vielleicht etwas anders tun, als Party zu machen. Im letzten Moment, wenn man das wirklich verstehen sollte. Was ist? Bleiben Sie zu Hause. Ja, es ist schon geil. Also ich muss sagen, es ist schon eine geile Idee. Und da haben sie ja alle Abstände eingehalten und so weiter und so fort. Das ist wirklich nice. Schon geil, nicht? Nein, das nicht. Wenn ihr noch Goa-Version hören? Bleiben Sie zu Hause. Moment! Vor dem Spass kommt aber noch ein bisschen Arbeit. Um das Ganze dann auch noch ein bisschen partytauglich zu machen. Oh, Spongebob-Musik im Hintergrund. Sympathisch. Man kann sich unterhalten. Roger Federer dort auch im Hintergrund. Fetty, gang endlich zu 2 am Morgen und nach 2 am Morgen kommst du bitte mit mir noch eine Runde Tennis spielen. Wenn wir es irgendwann einmal schaffen, wenn wir es irgendwann einmal schaffen in meinem Leben, dass der Roger Federer mit mir ein Video macht, mit mir Tennis spielt in einem Video, dann haben wir es geschafft. Das wäre allergeilste. Also Real Talk, das wäre einfach das Geilste, was kann passieren. Haben wir unser Love Mobile dekoriert. Mit viel Luft nach oben, aber auch viel Liebe, wie sich's gehört für wahrscheinlich das einzige Love Mobile von dem Jahr. Gesagt, let's go. Oh. So, einen guten Ostermäntig miteinander. Herzlich willkommen im 2 am Morgen Rave Mobil. Ich hoffe, dass Hey, hallo alle daheim zusammen. sind. Wer Lust hat, kommt auf den Balkon raus. Wir tun zu Ehren von all denen, die sich daran halten, die daheim bleiben, da auf der Straße live raven. Macht euch Balkon auf und kommt raus. DJ Papi! Es muss jetzt für einen Moment vielleicht etwas anders tun, als Party zu machen. Jemand schreibt jetzt im Chat so viel zu den Abständen halten. Ich meine, ja, sie sind jetzt nicht in der gleichen Familie und so weiter. Das ist vielleicht der einzige Kritikpunkt, den man wirklich könnte sagen. Aber sie haben ja gegen Kindergesetz verstoßen. Sie haben nicht gegen das Gesetz verstoßen, Versammlungen über 5 Personen. Sie haben normalerweise die 2 Meter Abstand, glaube ich. Und sie haben sicher auf die Hygiene geachtet. Also da bin ich mir wirklich auch sicher, dass sie das gemacht haben. Aber sie haben wirklich nicht gegen das Gesetz verstoßen, das momentan in Kraft ist. Also von dem her eigentlich alles auf der grünen Seite. Die Situation ist ernst und es ist jetzt der letzte Moment, wo man das wirklich verstehen sollte. Ist es übersteuert? Ist es übersteuert? Aber das ist ja auch bei Ihnen in dem Fall. Bleiben Sie zu Hause. Bleiben Sie zu Hause. Zu Hause. Ich lasse es sein. Ich lasse es sein, das geht nicht. Entschuldigung, ich mache nicht mehr. Ich mache nicht mehr. Ich bin eigentlich auch nicht der Mensch, weißt du? Also ich bin eigentlich wirklich nicht der Mensch, der irgendwo jemals tanzt. Ich kann hier nur tanzen, weil ich hier komplett alleinig bin. Nur mein Spiegel hier im Hintergrund ist. Oh nein! Er ist verschunken. Er ist verschunken, er ist verschunken. Ich mache es nur wegen dessen. Zu Hause. Zu Hause. Voilà, Madame la Présidente, vous avez la parole. Madame la Présidente, vous avez la parole. Danke vielmals! Legends, Legends. Schon geil, was sie machen. Hey, super, wir heben alle zusammen durch. Hure geil, was bis jetzt schon gelaufen ist. Wir gehen jetzt noch eins Ah, zum Beispiel jetzt der Typ im Hintergrund hat eine Maske an. Ja, moin. weiter und geben noch einmal voll durch. Die Leute haben hure Freude daran und das macht uns Freude. Ich meine, wir können sie nicht dazu zwingen, die zu bleiben, aber wir können es ihnen geiler machen, die Wirklich. Hey, danke vielmals! Corona können wir so zwar nicht stoppen, aber wir können der Pandemie wenigstens den Mittelfinger zeigen. Mit Bass und einem Goa-Mix. So, Müllerstraße sind wir ready. Müllerstraße, wir sind da mit unserem Rave-Mobil für euch. Für alle, die da daheim geblieben sind während der Ostern. Ihr habt verdient, mit uns abzugehen. DJ Ropic, gib ihnen den Goa-Mix! Also Goa, ich bin überhaupt nicht Goa-Fan. Ich habe das Gefühl, die Goa ist nur so, dass die Trögler-Musik habe ich nicht im Kopf gehabt, aber das tönt gar nicht so schlecht. Also, würde ich jetzt nicht im Alltag wahrscheinlich pumpen. Aber Madame la Présidente, vous avez la parole. Bleiben Sie zu Hause. Bleiben Sie zu Hause. Ja, darf nicht mehr. Bleiben Sie zu Hause. Zu Hause. Zu Hause. Ich kann den Tanz nicht, ich kann jetzt nicht tanzen. Zu Hause. Voilà, Madame la Présidente, vous avez la parole. Diese Krise braucht alle, Diese Krise braucht alle. jeden Einzelnen von uns. Madame la Présidente, vous avez la parole. Distanz halten, Hygiene einhalten. Nehmt diese Maßnahmen ernst, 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 ernst. Bleiben Sie zu Hause. Bleiben Sie zu Hause, bleiben Sie zu Hause. Bleib zu Hause. Bleiben Sie zu Hause. Bleiben Sie zu Hause. Bleiben Sie zu Hause. Restez à la maison. Müllerstraße, Jakobstraße, hinter euch, rechts von uns, links von uns, vor uns, alle am Abgang, geile Sieche. Wir stehen das alle zusammen durch und bleiben daheim. Schönen Abend miteinander. Ciao zusammen, 2 am Morgen. Das ist schon geil. Nein, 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 nein! Das war ein Close One gewesen. Er hat fast wollen umarmen. Warte, ich muss nochmal zurückspulen. Oh, hier ist knapp. Ich bin, ganz ehrlich, ich bin recht fertig. Hey, der 2 am Morgen, Lockdown Rave auf die Straße gebracht, Leute auf den Balkon, alle mitgemacht. Das ist das Brutalste, glaube ich, was ich gemacht habe. Und die Leute haben es so gefeiert. Ja, wir haben es geschafft, wir haben die Party zu den Leuten gebracht. Ja, ich hoffe, das hat den Leuten etwas gebracht. Wie gesagt, wir können nicht sagen, bleiben daheim und sie glauben uns, aber wir können es ihnen daheim schöner machen. Hey. Und du hast das einzig Wahre gemacht, was es braucht, ein fucking Goa-Rave angebracht. Hey, aber wenn wir wieder raus können, und das, dann kesselt es einfach so. Ja. Falls Street Parade stattfindet, wenn die uns keinen Wagen Dann geben. Ich weiß nicht, wenn Street Parade auch ist, aber das Jahr kann man sich das Zeug eh alles abschminken gefühlt. Also das Jahr findet eh nichts mehr von dem Zeug statt. Sehr, sehr cool. 2 am Morgen. Legenden. Wirklich eine coole Sache, cooles Video. Darum gibt es natürlich auch ein Like von mir. Sehr, sehr cool. Balkon Rave für euch zu Hause. Sehr, sehr schönes Video. Sehr, sehr cool. Freut mich, seid ihr da auf YouTube unterwegs. Das ist eine Bereicherung für uns.